Hi und herzlich willkommen. Ich freue mich, dass du dir heute mit mir meine Häkelprojekte einmal anschauen möchtest. Es ist nun so ein kleiner Wochenrückblick, der samstags immer kommt und dienstags ein Video zum Diamond Painting. Ja, als kleine Aussicht, ich habe hier mein Oberteil schon mal liegen und dann habe ich noch an 2 Projekten gehäkelt. Ja, was soll ich sagen? Ich habe hier noch nichts dran gehäkelt. Da soll ja noch der Rock eigentlich dran kommen. Ich habe aber die ganze Woche mit mir selber ein bisschen gerungen und überlegt. Und ich denke, ich werde hier nochmal auftrennen. Ich habe hier hinten auf der einen Seite hier noch 2 Reihen dazu gehäkelt, damit das vorne einfach nicht so stramm ist. Und bei diesem Hexagon das nicht gemacht, aber das werde ich jetzt tun. Da werden noch 2 Reihen dazukommen, damit es einfach symmetrischer fällt und aussieht nachher. Wie gesagt, ich habe da die ganze Woche dran überlegt und ja, da hast du wahrscheinlich recht gehabt, dass ich mich dann ärgern werde, wenn ich das nicht mache. Denn du siehst hier, es ist unterschiedlich dann von den Seiten her und das wird ein bisschen, wahrscheinlich könnte ich mir vorstellen, unsymmetrisch aussehen, wenn ich es anhabe. Ich dachte am Anfang, das wird nicht so gravierend sein, aber so im Nachhinein habe ich drüber nachgedacht und ja, also ich hätte es gern ein bisschen symmetrisch. Und deswegen werde ich nochmal auftrennen. Ich habe eben mal geguckt, wo ich meinen Faden habe vom Vernähen. Der ist hier. Das heißt, ich werde hier die Naht einmal auftrennen bis hier und dann die Naht einmal hier runter. Wobei ich glaube, ich hatte... Ach nein, da hatte ich... Gucken wir mal kurz, wo ich hin... Ja, der vernähte Faden ist hier unten. Das heißt, ich werde dann einmal komplett aufziehen. Ja, das wird meine Wochenaufgabe sein, sozusagen. Mal schauen. Denn oben muss ich es auch aufziehen, weil ich es ja so einmal zusammengehäkelt habe und auch hier einmal mit dem Faden hier drüber gehäkelt habe. Deswegen muss ich die Seite auch aufziehen. Ich meine, das ist halt manchmal so, aus Fehlern lernt man. Ich meine, das war jetzt kein Fehler, aber es ist so, dass es mich wahrscheinlich doch nachher stören wird. Und bevor es ein Kleid wird, was ich nicht anziehe, weil es mich dann stört im Nachhinein, dachte ich, ich ziehe es auf. Ja, es hat mich die ganze Woche beschäftigt. Und dann muss man das auch machen. Es ist zwar ein bisschen Arbeit, aber gut. Ich habe es nicht eilig, das hier fertig zu bekommen. Es darf langsam und stetig wachsen. Ich habe es letztes Jahr im Herbst angefangen und ja, ich wollte es eigentlich dann für die Weihnachtszeit noch mal haben, weil ich finde auch das mit dem Gold und dem ja, ein bisschen so dieses Cappuccino hier, finde ich, das sieht schön aus für die Weihnachtszeit. Deswegen habe ich bei dem Projekt Zeit und ich möchte es auch für mich richtig schön machen einfach. Damit ich das genießen kann auch. Aber ich glaube, das kennst du auch. So ein bisschen wahrscheinlich. Und manchmal
ist es halt so, dass es einem auch im Nachhinein erst klar wird mit den einzelnen Sachen einfach. Ja, so, jetzt muss ich nur mal gucken, dass ich das so ein bisschen noch mal aufkriege. Und dann denke ich mal, ich lasse es jetzt so, bevor ich es ganz verfriemelt habe. Und dann denke ich mal, hoffe ich, kann ich es nächste Woche mit den 2 zusätzlichen Reihen noch einmal in dieser Optik zeigen. Ja. Denn es kann auch sein, dass ich mich davor ein bisschen drücke, denn mit dem Aufziehen und sowas, da bin ich immer, ist nicht meine liebste Arbeit. Sagen wir so. Ja, auf alle Fälle ist hier an dem Stück jetzt erstmal nichts passiert. Das waren ja die 2 Hexagone mit einer Dreiernadel gehäkelt. Und ja, als kleines, ja, Dreiviertelärmchen ist das ja. Also es geht mir wirklich dann so bis Mitte des Unterarmes. Und das mag ich eigentlich ganz, ganz gerne. Das habe ich gerne an. Normalerweise so Pullis habe ich meistens entweder so einen Ticken hochgezogen. Bei dem hier ist es jetzt ganz schön, weil der ist super leicht und locker. Da stört mich das nicht, aber bei manchen Pullis ist es halt so, dass mich der Ärmelrand einfach ein bisschen stört. Und deswegen mag ich so Dreiviertelärmel sehr, sehr gern. Ja, dann komme ich auch schon zu meinem nächsten Projekt. Das ist einmal mit dem Boppel der Drachenkönigin und der 3,5er Nadel. Ach ja, was noch ist, ich werde hier den Rock mit einer größeren Nadelstärke dann dran häkeln bei dem Hexagon. Ich habe das hier oben ja das Oberteil mit einer Dreiernadel gehäkelt und ich war jetzt am Überlegen, ob ich entweder die 3,5er nehme, damit das unten halt ein bisschen lockerer fällt, der Rock, oder sogar eine 4er Nadel nehme. Aber in demselben Muster, nur die Nadelstärke Größe. Danke für den Tipp. Darauf bin ich, wie gesagt, wie schon geschrieben, irgendwie gar nicht richtig gekommen. Ja, so, jetzt aber zu dem nächsten Projekt. Das ist, wie gesagt, einmal die Drachenkönigin von Unikatis Bobbel. Ein Etsy-Shop, 1000 Meter, vierfach, 50 Baumwolle, 50 Polyacryl. Ich habe fast den Faden mit Vanille aufgebraucht und komme bald in das Komplett Beere. Und nach Komplett Beere geht die Beere in die Schwarz über. Lässt sich super häkeln, das Garn. Und soweit ist jetzt die kleine Jacke oder die kleine Weste eigentlich eher, weil da möchte ich kein Ärmelchen dran machen. Ich will nachher noch so eine kleine Bordüre dran machen, Borte noch drum häkeln, einmal hier oben an den Seiten und hier am Arm, aber mehr auch nicht. Also ja, das ist ein Raglan von oben mit vorne offen, also nicht geschlossen, damit er als Jacke dient. Die Jacke kann man anziehen, wie man möchte. Ich habe sie eigentlich so geplant, dass hier die Reliefstäbchen hier nach außen sind. So ein kleines Muster und hier unten das andere Muster. Ja, so gefällt mir der Verlauf sehr gut von dem Vanille in das Beere
Und jetzt, wie gesagt, sind wir bei 3 Fäden, ja, der beerige Ton und einmal Vanille. Zumindest glaube ich, dass dieses leichte Gelb hier Vanille ist. Also nagel mich da nicht fest, das weiß ich natürlich nicht genau. So gut kenne ich mich mit den Farbnuancen da nicht aus, aber ja, ich denke schon. Da ist Weiß oder Creme wahrscheinlich mit dabei und dann Vanille. Und dann geht das so über. Finde ich aber schön, ein schöner Übergang von den Sachen. Gefällt mir persönlich sehr gut. Ja, und da hatte ich dir das, na? Ich hatte es doch eben noch da gesehen. Das Teilchen gezeigt letzte Woche und da kam das Stückchen hier jetzt dann dazu. Also ein wenig was ist dazugekommen und dann kann das stetig wachsen. So. So passt das doch ganz gut. Finde ich, sieht ganz gut aus. Und dann kann man das einfach so drüber ziehen. Hier oben im Schulterbereich ist es ein bisschen dichter durch die Stäbchen. Und hier Schulter-Nackenbereich mit den Reliefstäbchen ist es auch ein wenig dichter. Und hier unten ist es dann schön locker mit dem Muster. Ja. Auch sehr, sehr schön. Wie gesagt, auch tolles Garn. Lässt sich super verarbeiten. Gefällt mir. Ja, und dann komme ich auch schon eigentlich zu meinem letzten Projekt. Und zwar meiner Weste oder meiner Sternweste. Das da ist ja eine Raglan-Weste und noch meine Sternweste. Die häkle ich mit einer Dreiernadel. Und die kommt da noch mal rein. Und die ist fast am Ende. Ein bisschen ist noch da. Das ist ein Garn von Miss Pimpinella, dem Etsy Shop. Der OV 15 in 900 Metern. Und der ist so ja, einheitlich mit dem Farbverlauf sozusagen. Man hat jede Farbe drin. Ich finde das Farbenspiel sehr schön, sehr gelungen. Und ja, die Weste ist jetzt schon super. Ich war jetzt schon am Überlegen, ob ich nicht aufhöre, da das schon ja, also super fällt. Also ich kann es nicht anders sagen. Es fällt gut, es ist bequem, aber es ist halt auch nicht mehr viel Wolle. Und deswegen dachte ich danach, komm, dann häkel sie dazu. Dann wird es umso schöner. Ja. Vielleicht gehe ich auch hin und häkel nachher nur noch hier, also an den Seiten sozusagen und hinten und spare oben aus, damit sich das halt nicht zu viel kringelt oben nachher. Also dass ich nicht so viel Kragen im Nacken habe. Ja, vielleicht. Mal gucken. Aber ich glaube eher, dass ich es einmal immer wieder rund häkel. Ja, das ist mit dem V-Muster einmal gehäkelt. Ich finde, das ist ein sehr, sehr schönes Muster immer. Es gefällt mir immer sehr gut. Es ist schlicht, es ist einfach, aber es macht trotzdem was her. Ja. Und ja, da hatte ich es dir gezeigt, da kamen 3,5 Reihen dazu, also knapp 4 Reihen, weil ich hier oben immer wechsle. Ich bin da jetzt auch hingegangen und bin in Runden übergegangen. Also ich habe jetzt hier kein
Übergang mehr, sondern es wird nur noch in Runde gehäkelt. Du siehst, hier kommt der Übergang. Hier habe ich noch Ecken gehäkelt und dann bin ich in das Runde übergegangen einfach. Ganz schlicht und einfach. Ich habe es ausprobiert und dann war das fertig. Nein, ich habe dir die falsche Seite gezeigt. Hier ist der Übergang. Weil hier sind immer die 3 Luftmaschen als Ersatz für das Stäbchen. Also hier ist der Übergang, aber auch hier habe ich die Ecke sozusagen weggenommen und nur noch in der Runde dann drüber gehäkelt. Ja. Und hier unten wird immer noch die Ecke gehäkelt, also mit 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Genau. Ja, das waren jetzt die 3 Projekte, an denen ich, oder nur 2 Projekte, an denen ich gehäkelt habe. An das andere habe ich nur gedacht. Es hat mir Gedanken gemacht und ist mir im Kopf rumgespukt. Ja, aber ich bin immer wieder froh, wenn ich Tipps, Ratschläge und alles bekomme. Denn ja, das unterstützt mich sozusagen in meinem Gedankengang. Und dafür bin ich sehr, sehr dankbar. Ich finde das immer wieder schön, wenn man noch andere Perspektiven aufgezeigt bekommt, an die man selber so nicht gedacht hat. Und ja, da finde ich das immer sehr, sehr angenehm. Ja, das waren jetzt alle meine Projekte. Nicht viel, aber ein bisschen was. Aber ich bin eigentlich sehr zufrieden damit. Hat mir die Woche sehr viel Spaß gemacht, an den Sachen zu arbeiten. Und wie gesagt, die Aufgabe für diese Woche wird sein, auftrennen, 2 Reihen dran häkeln und nochmal zusammenhäkeln. Und vielleicht dann auch, also ich bemühe mich wirklich, dass ich dann da noch an den Sachen weiterarbeiten kann. Ja, in diesem Sinne hoffe ich, dir hat das Video gefallen. Ich würde mich natürlich freuen, wenn du mir ein Däumchen nach oben gibst. Und dann würde ich sagen, bleib gesund. Hoffentlich bis zum nächsten Mal. Habt noch ein wunderschönes Wochenende. Genießt die Zeit. Mach's gut. Tschüss.